Swing Sound ist das aus dem Jahr 1989 von Masayuki Suzuki. Dieser Typ mit Sonnenbrille und Schnurrbart und immer gut gebräunt, wirkt ja fast wie so ein Afroamerikaner und der Beat hört sich auch genauso an. Love Over Time haben wir uns schon gerade von der Dear Tears LP angehört und jetzt gibt noch einen zweiten Track zu hören. Headhunter, Masayuki Suzuki, hier bei Synthpop auf Alex Berlin 91.0. So Johann, dann fahren wir mal auf die Stadtautobahn von Berlin, okay? Kommst du mit? Also wieder anschnallen! Berlin immer noch wegen Bergungsarbeiten gesperrt. Lange Staus auf den Umfahrungen. B1, B5 Küstrin-Kiez Richtung Berlin. Zwischen Lichtenau und Herzfelde Stau an einem... Machst du mal Licht an? Jo! Und in Berlin hat der Feierabendverkehr begonnen. Es gibt Verzögerungen, unter anderem auf der B1, B5 Alt-Biesdorf in beiden Richtungen in Höhe Blumberger Damm. In Neukölln Dammweg bis Grenzallee, Spätstraße Richtung Plenterwald und den Johannisthal auf dem Sterndamm und dem Groß-Berliner Damm. Längere Staus auch in Friedrichshain auf der Friedenstraße vor der Greifswalder Straße, auf der Treskallee Richtung Tierpark und auf dem Tempelhofer Damm stadtauswärts vor dem Stadtring. Den Inforadio Livestream gibt es auch auf Zuruf über Ihren Smart Speaker. Deine Nummer 1 für neue Musik. Let me take you dancing. Like da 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 fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do. Ganz neu auf Jam. Tate McRae. Einer spielt mehr neue Musik. Oh my God, these feelings just begun. I'm saying things I've never said, doing things I've never done. Oh my God, when I see you I should it right. But I'm frozen in motion and my head tells me to stop. Tells me to stop feeling feelings I feel about us. Try to fight it but it's never enough. My heart is hurting, it's more than a crush. Cause I'm frozen in motion and my head tells me to stop. Where my heart goes. Cause my heart goes. Oh my God, can't believe what I've become. I'm thinking things I shouldn't think, singing songs I've never sung. Oh my God, when I see you I should run. But I'm frozen in motion and my head tells me to stop.
just need to stop feelings I feel about us. Try to fight it, but it's never enough. My heart is hurting, it's more than a crush. Cause I'm frozen in motion, and my head tells me to stop, but my heart goes. Cause my heart goes. Okay, wollen wir nochmal durch den Tunnel fahren? Na, dann machen wir das doch. Licht bitte einschalten. Wir möchten uns für die schlechte Tonqualität entschuldigen. Tun wir aber nicht. Jam FM, kann es sein, du hast Bock auf Brötchen, Tablette, gefolgt von Ketchup, Senf, Gürkchen, extra Zwiebeln, Salat, Käse, Tomate und Brötchen in dieser Reihenfolge. Bleib dran, um 4 gibt's wieder Free Burger Menüs von Kreuzburger auf Jam. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. So, wir fahren jetzt gerade durch Spandau. Auf der rechten Seite kann man nicht sehen, aber der Siemensdamm, da wo Siemens das Hauptwerk hat und hatte. Ma chérie, la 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta mi gente y eso se fue mundial. Jetzt fahren wir gleich nach Reinickendorf. Paramos de otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Ey, ey, ey. 2, 3. Auch jetzt möchte ich mich wieder für die Tonqualität entschuldigen. Aber diesmal mache ich das. Also wir sind jetzt mitten im Tunnel, unten drunter, also oben drüber Reinickendorf. Und wir sind mitten auf der Stadtautobahn. Das Bild mal ein bisschen scharf machen. Und der Tunnel dauert noch ungefähr so eine knappe Minute und dann sind wir schon wieder draußen. Ja, Berlin ist durchzogen von einer Menge von Tunnel und der Tunnel, den wir hier haben, ist der Reinickender Tunnel. Da sehe ich schon Licht am Ende. Langsam kommt auch der Ton vom Radio zurück.
wir fahren gleich von der Autobahn runter Richtung Moabit-Beuselstraße. Am Flughafen Tegel vorbei, aber den sehen wir nicht ganz wirklich. Ja, auch Action biete ich dir, lieber Johann. Haha. Ach komm, fahren wir mal nach Tegel. Es ist ja nicht mehr nur 3-4 Tage, dann ist der Tegel ja Geschichte. Ja, man konnte immer hier auf eine Tafel fahren, schauen, ist denn schon hier mein Flug aufgerufen, ist der schon angekommen. Da konnte man immer sehr schön sich das anschauen. Einfach hier auf dem Parkplatz. Und was haben wir denn jetzt hier stehen? Wollen wir mal gucken. Also, die Qualität lässt zu wünschen übrig. Ja, es wird alles schon seiner Zeit überholt. Aber gut, wir fahren mal weiter und gucken, was wir sehen. Ja, wo ich das Taxi sehe, in Berlin hat tatsächlich 8500 Taxen. Ariana Grande, Position. Das waren aber harte Hobel, hast du das gesehen, gehört? Kommen wir jetzt mal die letzte Pommes, die wir noch holen können, in dem S-Bahn-Waggon. Oh, das sind glaube ich nicht die einzigen, die das holen wollen. Das sind aber sehr viele Leute. Jetzt überlege ich mir, ob ich eine Pommes hole oder nicht. Ich meine, das Portemonnaie hätte ich ja schon dafür. Ich mache mal eine kurze Pause, ich gehe mir eine Pommes holen.